Wir sind im Darkroom. Wir sind auf dem Zug. Und zwar wirklich auf dem Zug. Sonst sagen wir immer, ich gehe auf den Zug. Oh, Scheissdreck, ich gehe doch in den Zug. Aber nein, das Mal sind wir wirklich auf dem Zug. Bedeutet faktisch, wir gehen ins Wallis. Correctomundo. Correctomundo, wohin geht's? Wir gehen auf Bettmeralp. Gehen spielen mit den Tarantinos und den Baba Schrimps. Meine Damen und Herren, es ist ja so. Geschichtsträchtige Event. Ja. Also eigentlich nicht das Konzert, sondern wie wir das Zeug müssen suchen, zügeln. Und zwar kommt jetzt da eine Gondel. Daher. Da. Und der Anhänger, der, wo unser ganz Karsumpel drin ist, wird unter an die Gondel hergehängt. Man darf gespannt sein, aber das sind wir. Jetzt warten wir auf die Gondel. Die sollte jetzt da irgendwann mal eintreffen. Tada, ich bin's wieder. Willkommen zur Dauerparkiersendung #2. Um das Ganze ein bisschen zu komplizieren und noch besser zu machen als das letzte Mal, tun wir den wunderbaren Anhänger kommt hier dran. Nach meiner Kupplung. Der andere hat meine Kupplung wieder geschlissen. Am besten, weißt du was? Du Nein. willst oder einen Film machen oder ein Foto machen. Wenn ihr jetzt um 5 Uhr abschicken. Dass er ein neues Auto bekommt, ist die Kupplung recht. Dann kann er oben noch, Ja, genau, ja, das ist klar. Gell? Dann kann er oben noch beim Film machen. Machen wir natürlich. Ja. Das sind ja alle. So, der Sven hat Angst. Es geht, gut, ja. Wir sind in der Gondel und der Sven hat Angst. Petit peu. Kauf dir ein Kleid. Memme. Ja, genau. Das Licht. Wir haben Videolicht. Der Sven hat Angst. Wo sind deine Ängste versteckt? Überall. Ja. Da in diesem Raum. Das ist kein Raum, das ist eine Gondel. Ja, noch schlimmer. Wenn es aber schüttelt, dann ist es aber nicht gut. Ja gut. Ja. Meistens ist es gut, wenn es schüttelt. Ja. Red für dich. Ja. Wir wollen schauen, ob wir ganz oben ankommen. Ich gehe mal davon aus, aber es ist auf jeden Fall schon dunkel. So, jetzt steigen wir in die Limousine, Service Bettmeralp. Zusammenrutschen. Schau jetzt. Ja, schön mit Himmelbeleuchtung. Mit Musik. Hä? Es rattert ein bisschen mehr als Zürich in den Limos, aber es ist tipptopp. Das ist ein Adventure. Ja? So muss es sein. Jetzt gehen wir schauen, wo wir wohnen. Das ist noch Heimat. He? Das ist noch Heimat. Heimat. Ich habe es überlebt, die hure Gondelfahrt. Ja, dafür ist der Ritt schlecht. So, wir sind angekommen. Wir haben also alles hier. He? Wir haben kosmische Tiere. Kosmische Tiere haben wir den Hauptdarsteller mitgenommen heute. Das ist im Sigi sein Doppelzimmer hier. Wir haben oben innen unsere 4 Einzelzimmer, da geht es drauf. Ja, aber dann machst du mit Kollegen, weißt du? Sensationell. Sensationell. Da können wir dann morgen um 6 Uhr machen wir hier das Debriefing. Ja, was gibt's zu sagen? Es hat kein Bier. So. Jetzt muss ich schnell. Der Sigi ist schon wieder am Schwitzen. Der Sigi ist schon wieder am Schwitzen. Ja, so wohnen wir. Jetzt gehen wir schauen, wo wir dann spielen. So, da spielen wir dann. Riesen hure Halle. Sehr geil. Und das Ganze einfach im Winterwanderland. Im Niemandsland. Ich freue mich. Ich freue mich. Schau mal. Das sind Bühnen, die Spass machen. Natürlich machen auch die Kleinen Spass, aber ich bin halt eher der, der so ein bisschen die grossen Bühnen gerne hat, wo man ein bisschen Platz hat und wo man ein bisschen die Sau rauslassen kann. Das ist... Man sieht es auch kaum, es ist ein bisschen dunkel. Da wird das Zeug nachher aufgebaut. Und ja, da ist jetzt schon Zeug parat. Das wird sein, wahrscheinlich Tarantinos, weil Baba Shrimps fährt an heute Abend. Wir sind dann die Letzten. Also wird das Baba Shrimps sein. Gehe ich davon aus. Und unser Zeug wird jetzt reingerollt. Haben wir da der Siggi und der Cello. Cello, was schaut das? Und alle sind am Arbeiten. Der Cello ist heute zum ersten Mal dabei. Er ist heute der Backliner Azubi. Ja, wir hier gibt's Salut zusammen. Hey, Sali. Ja. So, wir sind jetzt hier in der Künstlergarderobe. Es ist verdammt eng. Geht's, Alter? Extra gemacht. Ja, I did it on purpose. Yeah, right. Yeah. Freunde, so sieht der Garderobe aus. He? Wir können Dart spielen, wir können töckeln, wir können snowboarden, Billard. Pilates können wir auch machen. Billard. Billard. Super. So macht es Spass. Jetzt gehen wir schauen an die Bar. Wir haben hier eine Bar. Da musst das klein? Du, Ja, da musst du den Ricci fragen. 8:45, Showtime ist 12:30 Uhr. Mitternacht et demi. Ob es so ist, Und ob sie da endlich ja, warten ist das, was der Musiker eigentlich am meisten macht. Das ist ähnlich wie Militär, muss ich sagen. Muss ich wirklich... Aber jetzt kommen ja hier gerade Baba Shrimps und so Tarantinos und dann gehen wir ein bisschen schauen. Dann haben wir eben noch die zwei ganz wichtigen. Die reden über Prozessor und Amps und Geschichten und Scheiß, da kommt keine Sau draus. LM26, XB 35. Voilà. Ja, super. Wenn es bekommst. Was sage ich? Ja, Kommt keine Sau draus. Was meinst du? LM44, saubere Sache. AS-Betriebe, sackstark. Aber kommt nicht als Dolby Lake kennen. Nein, DLP. Nein, absolut nicht. Nein, das ist wirklich. Übrigens, für die, die ihn nicht kennen, das ist der mit der Dauerparkiersendung. Sag nur Hashtag 2. Ja. Es ist jetzt zehn vor zwölf und wir warten immer noch. Es geht noch bis um 12:30. Mittlerweile sieht die Garderobe ein bisschen so aus. Also wir haben hier der Ecke Tarantinos. Die sind im Moment noch auf der Bühne. Ein bisschen unser Säckchen da. Und Babas auch noch ein bisschen hier. Müssen wir noch ein bisschen warten. Sagen. Ja, es ist langweilig. Langweilig? Langweilig, it's boring. Ja, jetzt anders anlegen und dann schauen beim Line-Checken, Sorgen reinhängen und dann, ja, ich bin wirklich froh, wenn es langsam losgeht. Ich bin müde. Ich bin wirklich müde. Ja, das weckt mich schon. Jetzt musst du noch ein bisschen Fun-Punk-Frisur noch machen und dann ist alles gut. Ich weiß eben nicht, ob das noch geht. Du musst Gelatine rein tun, dann kommt schon gut. Das ist ein Argument! Salatöl! Der Morgen danach. Herzlich willkommen im Winterwonderland. Willkommen. Ich weiß nicht, was ich vorher gesagt habe, aber wir haben es schon mal gemacht. Ja, kann man noch nicht laufen. Extrem, wie leislich dass die Gondelbahnen sind geworden. Extrem. Früher hat doch das Abend gechattert und gehudelt und gerattert und gemacht, aber in der heutigen Zeit ist das alles silent. Ja, jetzt gehen wir zu Mörgeln und dann geht es wieder auf die Bändli und nachher geht es Ambri. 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 Auf Ambri. Auf Dann Ambri. gehen wir auf Gehen wir auf Ambri. Ambri. Ja, voilà. Wurst. Salut! Du, unser Anhänger. Sigi. Sigi. Unser Anhänger? Scheisse, ist ja nicht wahr, oder? Das ist unser Anhänger. Stellt sich die Frage, was macht der noch da? Er macht das, was ich sollte. Oben bleiben und gar nicht runtergehen. Das ist Gondel. Hast du Angst, Zwerg? Nein, ich vertraue einfach diesen huren Konstruktionen Ja, aber nicht. schau jetzt, schau jetzt. Und noch rückwärts. Oh, du musst es so sein. Du musst es so tönen. Ich weiss es nicht. Aber wenn der Dings kommt und schaukelt, dann ist es aber lustig. Jetzt kommt unser Anhänger. Voilà! Es gibt tatsächlich noch einen, der länger hat zum Rangieren. Als der ich. Sigi. Hashtag 2, habe ich ja gesagt. Voilà. Aber zugegebenermassen ist natürlich auch die ganzen Umstände sind ein bisschen komplizierter. Langsam. Gerade. Jetzt gerade. Gerade. Komm noch. Stopp. Wir haben es geschafft. Der Anhänger ist immer, glaube ich, dran. Soweit ich es kann beurteilen im Rückspiegel, würde ich sagen, er ist dran. Gut, sehr gut. Machen wir uns auf den Heimweg. Raus aus dem Wallis. Gehen wieder zurück. Schreiben filmen nicht mal das ganze Wochenende. Voilà. Hier einen Podcast rausmachen. Und alles wird noch ein Podcast, hat, und das wird noch Was der Josi nicht weiss, ist, dass ich eine Dropbox eingerichtet habe und nachher einfach ein Mail schreibe, schau mal. Schau mal, hast ja iMovie. Guckst du? Könntest 15 fertige Podcasts rausbringen mit irgendwie 17 Stunden Bonusmaterial noch auf 12 DVD. Musst du ein bisschen rar machen. Ja. Ist ja mal eine lustige Runde. So.